Okay, Leit, hab ich die Ehre beinand. Ihr seht, was da steht. Die Morchelklinge is druck. Wir probieren mit dem zweiten Teil von Assassin's Creed. Pass auf, da starten wir direkt in den Story-Modus. Pass auf, Sitzung 1. Halt, Desmond. Und ab geht's. Mein Name ist Desmond Miles und ich bin ein Kriegsgefangener. Es ist ein Krieg, von dem ich nichts wusste. Zwischen zwei Gruppen, die ich nie für real hielt. Templer und Assassinen. Der Animus zeigte mir die Wahrheit. Was ich alles sah, was ich alles war. 1000 Jahre Geschichte fließen durch meine Adern, zum Leben erweckt durch diese Maschine. Sie wollen mit ihr und mir etwas finden. Sie nennen es den Apfel. Ein Artefakt. Einer von vielen sogenannten Eden-Splittern. Die Templer sammeln sie. So behalten sie ihre Macht. Und wenn die Templer noch einen Splitter finden, wird sich alles ändern. Sie wollen uns alle versklaven. Als sie mich hierher brachten, hatte ich Angst davor, mich zu wehren. Jetzt habe ich Angst vor dem, was kommt, wenn ich es nicht tue. Aber ich schaffe es nicht allein. Vielleicht muss ich's auch nicht. Ich traf jemanden. Ihr Name ist Lucy. Sie scheint auf meiner Seite zu sein. Aber sie ist fort. Entführt von diesem Bastard Warren Vidic und seinen Templerherren. Ich weiß nicht, was mit ihr geschehen wird oder was mit mir geschehen wird. Ich weiß nur, dass ich hier raus muss. Und zwar ziemlich bald. Mein Name ist Desmond Miles. Und das ist meine Geschichte. Bedeutet, ich spiel die gleiche Pfeife wie aus dem ersten Teil. Wir müssen weg. Lucy, wo warst du? Warum sind die... Los. Ja, sag mal, Lucy, hast du dich umgezogen oder was? Ja, schön, geht nahtlos weiter. Desmond? Lucy, wie schaut's denn aus? Rein da. Wo kommt das Blut her? Ist alles okay? Also, wir haben vielleicht 10 Minuten. Vielleicht. Bevor sie merken, was ich getan habe. Wenn wir bis dahin nicht unterwegs sind, dann... Was? Wir fahren weg? Desmond, ich verspreche, ich beantworte all deine Fragen. Später. Aber jetzt sei bitte ruhig und tu, was ich dir sage. Also bitte steig in den Animus. Okay. In den Animus? Ja, warte mal. Beeilung, Desmond. Uns geht die Zeit aus. Hinein in die Gehirnwindungen. Also, Lucy, wenn ich bitten darf, nicht wieder Jerusalem oder so. Oh Gott, direkt ins Krankenhaus zur Geburt. Spingi! Nochmal! Sì, sì, brava! Es ist ein Junge! Oh, Liebling, es tut mir leid. Ich war in der Bank, als ich es erfuhr. Komme ich etwa zu spät? Und er kam zu spät. Gebt ihn mir. Giovanni. Psst, meine Liebe. Alles wird gut. Du bist ein Auditore. Du bist ein Kämpfer. Also, kämpfe. Was möcht er? Meine Beine bewegen. Bist du dammisch oder was? Moin das. Kann ich zuhauen? Dann hau ich gleich K.o. Beine bewegen, wie, was denn? Die leere Hand. Taugt nix. Den Kopf bewegen, moin das. Oder passt das? Hört ihn an. Die Schnauze voll. Ein paar kräftige Lungen. Mein Gott. Und wie sollen wir ihn nennen? Kaum bist auf der Welt, dann schinden se dich schon. Ezio. Ezio Auditore da Firenze. Komm, wir gehen. Ja, was? Ich brauche einen Moment. Keine Zeit, Desmond. Wir müssen gehen. Wir müssen gehen. Jetzt gehn mer do raus. Geil. Die hab ich Zeit geworden. Hinaus in den Garten. Wir kommen hier wirklich raus? Abstergo hat echt abgefahrene Innenarchitekten. Bleib bei mir. Hey, Sie haben hier nichts zu suchen. Öffnen Sie die Tür. Ich mache Meldung. Warum? Das tut ja nix. Vorfall im Forschungstrakt. Wiederhole. Zwischenfall im Forschungstrakt. Hey, hier drüben. Glaswände. Schick. Da sind sie! Lasst sie nicht entkommen! Hey, das ist nicht gut. Heilige Scheiße. Kein Wunder, dass er blutig ist. Sieh dir das an. Mit dem Aufzug. Nach drüben oder nach drunten? Was ist mit den Kameras? Nach drunten natürlich. Die zeigen nur alte Aufnahmen. Was meinst du, wie ich deine nächtlichen Aktivitäten vor Abstergo verbergen konnte? Du bist gut. Das höre ich öfter. Meine nächtlichen Aktivitäten. Aber jetzt jagen sie uns. Ob du zuschaust oder was? Wir müssen hier weg. Bei meinen Schweinereien. Vorsicht. Wir müssen zum Aufzug auf der anderen Seite des Raums. Komm mit mir. Aber halt die Augen offen. Ich möchte ungern kämpfen. Der Aufzug auf der anderen Seite. Oh Gott. Na gut, ich sau sich noch. Ist das ein Animus? Die kennen sich aus, oder? Warte. Moment. Moment, ich häng dir schon am Arsch. Bleib da. Was zur... Wie viele gibt's denn davon? Sagt man Animusse oder Animi? Was denkst du, Lucy? Lucy, wofür brauchen die so viele? Desmond, halt einfach die Klappe. Bitte. Wer ist da? Läuft der mit? Ich glaub, der möcht auch flüchten. Mist. Der hat die Schnauze voll von dem Job. Ich dachte, die Karte reicht. Das ist ein separates System und ich habe keinen Code. Moment. Die Taste drücken. Welche? Scheiße. Komm schon. Was hast du gemacht? Ich hab keine Ahnung. Magic, tät ich sagen. Na, das war ja klar. Was war das im Animus? Subjekt 16? Ezio? Audi? Audi irgendwas? Ich glaube, wir haben uns geirrt. Und deshalb müssen wir hier raus. Vidic und die Templer, sie sind nur ein Teil des Problems. Wie meinst du das? Ich erklär's, wenn wir da sind. Wo denn? Aber hallo. Wollt ihr rauf, geht's her da. Komm, die kriegen wir klar. Ein Profiboxer. Kann ich kontern? Schaut nix aus. Hau zu. Die haben mir schon die Socken. Also, Chef, bei mir klappt das nicht. Ja, voll die um, die dumme Sau. Der blickt grad wie eine Sau, schön. Oh, Chef, bist du schon fertig? Rein. Im Ernst? Zu deinem eigenen Schutz. Oh Mann. Wir sind fast da. Praktisch. Wie er den Köter in den Kofferraum stopft. Lutzi, wie schaut's denn aus? San ma da? Vielen Dank. Toll. Durchgeschüttelt. Im Kofferraum. Hier lang. Super. So, erfahre ich jetzt, was hier los ist? Es gab einen Grund für die Flucht, Desmond. Ist klar. Wir brauchen Hilfe. Bei was? Noch einer Schatzsuche durch die Zeit? Abstergo wird den Eden-Apfel ersetzen. Dabei hilft ihnen die Karte, die dein Vorfahr gefunden hat. Die anderen Assassinen, sie tun, was sie können, wo sie können, aber... Was? Wir verlieren den Krieg, Desmond. Die Templer sind zu mächtig. Jeden Tag sterben mehr von uns. Ich weiß nicht, was das mit mir zu tun hat. Wir bilden dich aus. Du wirst einer von uns. Was? Nein, nein, du hast mich in Aktion gesehen, ich kann das nicht. Und selbst wenn, das würde Monate dauern oder Jahre. Nein, nicht mit dem Animus. Nicht mit dem Sickereffekt. Ich bin doch nur ein Mann. Manchmal ist das schon genug. Und deshalb hast du ihn gefunden. Meinen Vorfahren. Wie hieß er noch? Ezio? Wenn du seinen Fußstapfen folgst, lernst du alles, was er lernt. Genau wie er. Jahre des Trainings erlernt in ein paar Tagen. Du hast mich aus Abstergo hierher gebracht, um mich zu einem Assassinen zu machen? Und sie machte mich zu Rambo. Nun, es ist mehr als das. Aber das muss warten. Vertrau mir. Okay? Okay, bin dabei. Was soll ich tun? Ehrlich? Im Ernst? Ich dachte, du würdest dich drüber freuen. Entschuldigung, ich bin etwas überrascht. Ich habe die ganze Fahrt darüber nachgedacht, wie ich dich überzeugen könnte, mitzumachen. Schon gut. Nach dem, was diese Schweine mir angetan haben, bin ich willens, in der Lage und bereit. Ja, Chefin, e Date hätt er da. Vielen Dank. Hey, das geht schon gut los. So, mei Lucy unter Bett. Lucy, du hast es geschafft. Animus. Gott, ist das lange her. 7 Jahre, ist das zu glauben? Allerdings. Willkommen zurück. Ah, das muss unser berüchtigtes Subjekt 17 sein. Desmond Miles, richtig? Wer sind Sie? Entschuldigung, wo sind meine Manieren? Ich bin Sean Hastings. Das ist Rebecca Crane. Schön, dich kennenzulernen. Ja, nun, war ein tolles Gespräch. Aber wenn du erlaubst, fangen wir am besten gleich an. Jede Minute zählt. Zurzeit sogar doppelt. Wir haben alles fertig vorbereitet, Lucy. Sag Bescheid und wir legen los. Hier, hab dir was mitgebracht. Ein Abschiedsgeschenk von Abstergo. Wow, der Gedächtniskern. Der helle Wahnsinn. Mit diesen Daten müsste es noch viel schneller gehen. Ich guck mir gleich mal den Code an. Wahrscheinlich bedeutet das, dass ich in den Animus hupfen muss. Aber jetzt schau ich mich um. Pass auf. Haben Sie einen Rechner zum Zocken, schön? Haben Sie eine Bibliothek? Da irgendwas von Bedeutung? Nicht, oder? Was ist denn da? Was ist denn das für ein Zeug? Dieses Zeug, Desmond? Oh, das ist nichts Besonderes, ehrlich. Nur das Zeug, das die ganze Operation hier zusammenhält. Im Ernst. Ich muss mich ziemlich konzentrieren, damit das klappt. Also entschuldige, dass ich keine Zeit habe, dir meine Hobbys aufzuzählen. Sean betreut unsere Wissensdatenbank, eine digitale Bibliothek. Er ist quasi mein Beifahrer, wenn du im Animus bist. Wenn dir also irgendetwas auffällt, Leute, Orte, Ereignisse und so weiter, erzeugt er einen Datenbankeintrag mit weiteren Informationen. Ja, aber nicht nur Datenbanken. Ich leiste taktische Hilfe für die anderen Assassinen. Du weißt schon, Desmond, für die da draußen, die richtig arbeiten. Ihr Leben riskieren und so Kleinigkeiten. Hier, der Kasperl. Der Klugscheißer. Pass auf. Hey, du, ein Doppelbeet haben wir sogar. Lucy, wie schaut's denn aus? Kommst du? Hey, also ich wollte mich nur bedanken. Und entschuldigen. Wofür? Weißt du, damals, das alles bei Abstergo, das war nur... Ich war nicht bereit. Schon gut. Nein, wenn ich drüber nachdenke und weiß, dass es die Templer noch gibt, was sie planen. Das ist vorbei, Desmond. Jetzt bist du hier und nur das zählt. Ja gut. Lucy muss noch e bissel warten. Ja, und sie doch? Hey Desmond, wie geht's? Ich frage mich gerade, was deine Aufgabe hier ist. Ich kümmere mich ums Baby. Ich halte die Kiste am Laufen. Baby? Du meinst den Animus? Eigentlich bevorzuge ich Animus 2.0, weil das Baby doppelt so gut ist wie alles bei Abstergo. Die Templer haben vielleicht mehr Kohle als wir, aber keinerlei Ehrgeiz, keinen Kampfgeist, keine Leidenschaft. Deshalb, trotz all ihrer Ressourcen, alles, was die können, kann ich besser und schneller. Übrigens, setz dich, wenn du soweit bist, dann können wir anfangen. Ich muss hier nur noch etwas einstellen. Das Baby 2.0. Dann probieren wir's aus. Also, wie funktioniert das? Natürlich. Einatmen. Ah, was bist du? Ein kleines Mädchen? Sean. Na ja. Und los.